Kann künstliche Intelligenz Bewusstsein haben? KI-Krimis mit Dr. Jaromir Konečný. Willkommen zu einer neuen Folge der Videoreihe KI-Krimis der SRH Fernhochschule. In dieser Reihe stellen wir euch die spannendsten Entwicklungen in künstlicher Intelligenz vor, ihre Herausforderungen, ihre ungelösten Probleme. KI-Krimis. Alle wichtigen Links zu der jeweiligen Folge findet ihr in der Beschreibung unter diesem Video. Es wäre grandios, wenn ihr diesen Kanal abonnieren und eure Gedanken zum jeweiligen Thema unten in den Kommentaren beitragen könntet. Neugierig, begeisternd, menschlich. Ich heiße Jaromir Konečný, ich bin Fachdozent für künstliche Intelligenz an der SRH Fernhochschule. Viel Spaß mit unserem neuen KI-Rätsel. Die heutige ungelöste Frage der künstlichen Intelligenzforschung lautet: Kann künstliche Intelligenz Bewusstsein haben? Das versuchen wir heute zusammen auszuloten. Im Februar 2022 wurde die Welt der künstlichen Intelligenz mit einem Tweet des OpenAI-Bosses Ilya Sutskever aufgemischt. Kann sein, dass die heutigen großen neuronalen Netze ein bisschen bewusst sind. So wie der Schlag eines Schmetterlingsflügels in China einen Sturm in Europa entfesseln kann, entfesseln kleine Tweets Stürme in der medialen Welt. Ein bisschen bewusst? Fragte John Costello. Ist das nicht so, als wäre man ein bisschen schwanger? Nö, twitterte der Deep Learning Pionier und Leiter der KI-Forschung von Facebook, Meta AI, Jan LeCun. Nicht einmal für kleine Werte von ein bisschen bewusst und große Werte von großen neuronalen Netze gelte das. Dafür, das heißt, für ein bisschen Bewusstsein würde man eine bestimmte Art von Makroarchitektur benötigen, die keines der aktuellen Netze besitze. Bevor wir ausloten, welche Architektur die heutigen neuronalen Netze besitzen, sollten wir uns klar machen, was das Bewusstsein ist. Leider können sich Gehirnforscher und Philosophen auf keiner wissenschaftlichen Definition des Bewusstseins einigen. Deswegen entscheide ich demokratisch, also allein, was mein Bewusstsein ist. Meine Fähigkeit, mich selbst, mein inneres Leben, meine Taten und ihre Folgen wahrzunehmen. Außerdem kann ich eigenständig funktionieren, ohne dass man mich einschalten muss, und kann mehr von meiner Art erzeugen, zumindest war so früher, als ich jünger war. Wenn eine KI weiß, wo sie sich befindet, warum sie sich dort befindet und welche Folgen ihr Aufenthalt und ihre Reaktionen auf ihre Umwelt haben können, hat sie etwas, was man als Bewusstsein bezeichnen könnte. Das könnte aber ganz schön kompliziert werden. Würden ein bisschen bewusste Maschinen uns Menschen nicht ein bisschen zu Mördern machen? In seinem wunderbaren Buch A Thousand Brains, A New Theory of Intelligence schreibt der Gehirnforscher Jeff Hawkins über eine Begegnung mit einem Philosophieprofessor aus Yale. Wenn eine Maschine jemals ein Bewusstsein erlangen würde, meinte der Philosoph, wären wir wahrscheinlich moralisch verpflichtet, die Maschine nicht abzuschalten. Etwas mit Bewusstsein habe moralische Rechte. So etwas abzuschalten wäre ein Mord. Würde man ins Gefängnis kommen, nur weil man einen Computer ausgesteckt oder mutwillig beschädigt hat? Sehen wir uns kurz künstliche neuronale Netze an, die Modelle unserer momentanen Deep Learning Revolution. Diese meinte Ilya Sutskever unter große neuronale Netze. Was steckt hinter ihrer Architektur? Ist sie unzureichend, um ein bisschen Bewusstsein zu haben, wie Jan LeCun twitterte? Wie funktionieren Deep Learning Modelle? Was können sie aus vielen Datenbeispielen lernen?
In TensorFlow Neural Network Playground schauen wir uns kurz an, wie die einfachsten künstlichen neuronalen Netze Feed-Forward bzw. voll vernetzte Netze lernen. In der Beschreibung unter diesem Video poste ich einen Link zum Artikel von Cazzato Understanding Neural Networks with TensorFlow Playground. Darin ist die Funktion der neuronalen Netze mit Hilfe von TensorFlow Playground ausführlich erklärt. Hier konzentrieren wir uns aufs Wesentliche. Unser neuronales Netz lernt Punkte einer spiralförmigen Punkteverteilung zu klassifizieren, indem es blaue Punkte dem blauen Bereich und orangenfarbene Punkte dem orangenfarbenen Bereich zuordnet. Ein künstliches neuronales Netz hat immer eine Eingabeschicht links und eine Ausgabeschicht rechts. Dazwischen liegen tiefe bzw. verdeckte Schichten. Wenn ein Modell mehr als eine tiefe Schicht hat, ist es tief lernend, ein Deep Learning Modell. Unser Modell auf dem Bild hat 4 tiefe Schichten, 3 mit jeweils 8 Neuronen und eine tiefe Schicht mit 2 Neuronen. Neuronen sind die verbundenen Kästchen. Diese einfachste Form eines neuronalen Modells heißt voll vernetzt oder Feed-Forward-Netz, da hier jedes Neuron mit allen Neuronen der benachbarten Schichten verbunden ist und die in jedem Neuron verarbeiteten Signale nur in eine Richtung fließen, von der Eingabeschicht links zur Ausgabeschicht rechts. Das Netz passt im Laufe des Trainings die Stärken der Verbindungen zwischen den Neuronen so an, dass die Punkte immer besser ihrem Farbbereich zugeordnet werden. Die Stärken der Verbindungen zwischen den Neuronen sind die Gewichtungen bzw. Parameter, bitte gut merken, des Netzes. Ich starte das Training. Wenn wir mit dem Cursor über ein Neuron fahren, sehen wir auf dem Bild rechts, welches Merkmal der Eingabe dieses Neuron verarbeitet. Die Neuronen der ersten Schicht kombinieren die Eingaben zu kleinsten rudimentären Merkmalen der eingespeisten Datenbeispiele. In der ersten Neuronenschicht lernt jedes Neuron gerade Trennlinien zwischen dem Bereich der blauen und dem Bereich der orangenfarbenen Punkte, die in verschiedene Richtungen zeigen. In den weiteren tiefen Schichten werden diese Merkmale zu immer komplexeren bzw. abstrakteren Merkmalen zusammengesetzt. Deswegen nennt man Deep Learning auch Repräsentationslernen. Wie Deep Learning-Modelle einfache Merkmale zu immer abstrakteren zusammenlegen, kann man bei der Visualisierung von Merkmalen mit konvolutionalen neuronalen Netzen direkt beobachten. Auf der Distill-Seite findet ihr einen reichlich bebilderten Beitrag zur Visualisierung von Merkmalen mit dem konvolutionalen Modell GoogleNet. Zuerst erkennt das konvolutionale Netz Kanten in verschiedenen Richtungen. In der tieferen Schicht werden diese Kanten zu Texturen kombiniert, eine Schicht tiefer die Texturen zu Mustern und die Muster zu Teilen von Objekten. Auch solche komplexeren Modelle als die oben vorgestellten Feed-Forward-Netze können aber so nur Merkmale verarbeiten, die sie in ihren Trainingsbeispielen gelernt haben. Mehr ist nicht drin. Somit kann ein trainiertes Modell neue, nicht im Trainingsdatensatz enthaltene Beispiele nur dann erkennen, wenn sie die antrainierten Merkmale enthalten. Dasselbe gilt für generative, das heißt erzeugende Deep Learning Modelle. Sie können nur neu antrainierte Merkmale zusammenlegen. Merkmale von Katzen ergeben nur Katzen, keine Hunde. Ganz neue, im Trainingsdatensatz nicht enthaltene Merkmale können von neuronalen Modellen nicht erzeugt werden. Als meine Söhne klein waren, haben sie ihre Puzzlespiele, ihre Baukästen, Eisenbahnen, Autos, ihr ganzes Spielzeug in kleinste Teile zerteilt in ihrem Zimmer zu einem Berg aufgehäuft. 2 Wochen lang sortierten wir die Spielzeugteile in zig Kisten von verschiedenen Größen, Puzzlestücke zu Puzzlestücken, Autoteile zu Autoteilen,
Nach der getanen Arbeit staunte ich glücklich über die Ordnung in ihrem Zimmer. Ich ging in die Küche, um die getane Arbeit mit einem schönen Kaffee zu feiern. Plötzlich hörte ich Johlen, Jodeln, Schreie der Begeisterung. Ich rannte ins Wohnzimmer. Innerhalb von ein paar Sekunden hatten die Jungs die Spielzeugkleinteile aus den Kisten auf den Boden geschüttet und einen neuen Berg aufgehäuft. Und jetzt stellt euch vor, ein kreatives Kleinkind zerlegt Tausende von Spielzeugautos. Ein Roboter soll die kleinen Teile zu richtigen Maschinen zusammenstellen. Stupide setzt er die Teile so lange zusammen, bis sie irgendwie zusammenpassen und ein menschlicher Überwacher sagt, okay, das ist ein Auto. Dann nimmt sich der Roboter neue Kleinteile vor, bis er daraus wieder ein Fahrzeug zusammengesetzt hat. Der Roboter kann nicht denken, er kann nur Teile zusammenlegen, die einrasten, wenn man sie zusammenfügt. Bestenfalls kann der Roboter nachahmen, etwas Neues entwickeln kann er nicht. Manchmal erzeugt er Autos, die es noch nie gegeben hat, da er Teile von verschiedenen Autos zusammenlegt. Trotzdem kann er die Autos nur aus den Teilen zusammenstellen, die er zur Verfügung hat. Genauso stehen neuronalen Modellen nur Merkmale zur Verfügung, an denen sie trainiert wurden. Mehr geht nicht. Was hat einen großen KI-Forscher wie Ilya Sutskever dazu bewogen, sich so weit aus dem Fenster zu lehnen, um großen künstlichen neuronalen Netzen ein bisschen Bewusstsein anzudichten? Viele KI-Forscher sehen Deep Learning recht nüchtern. Der Gründer und Entwickler des Deep Learning Frameworks Keras, François Chollet, sagte in einem Interview mit CDNet, Deep Learning-Modelle sind spröde, datenhungrig und verallgemeinern nicht über ihre Trainingsdatenverteilung hinaus. Dies ist eine unausweichliche Folge dessen, was sie sind und wie wir sie trainieren. Sie können bestenfalls die Abstraktionen kodieren, die wir ihnen ausdrücklich beibringen, zu kodieren. Sie können nicht autonom neue Abstraktionen produzieren. Sie haben nicht die Anlagen dafür. Es ist, als würde man erwarten, dass ein Auto losfliegt, wenn sich nur sein Rad schnell genug dreht. Ilya Sutskever ist der Boss von OpenAI. Die Mission von OpenAI sei, nach der eigenen Ansage sicherzustellen, dass künstliche Intelligenz der gesamten Menschheit zugutekommt. OpenAI war als eine gemeinnützige Open-Source-Plattform gestartet, wandelte sich aber nach ein paar Jahren zu einem kommerziellen Unternehmen. Bekannt ist OpenAI für die Entwicklung der großen Sprachmodelle der GPT-Reihe wie GPT-2 und GPT-3. Generative Pre-trained Transformer, erzeugende vortrainierte Transformer. Diese meinte Ilya Sutskever vor allem, als er über große neuronale Netze mit ein bisschen Bewusstsein twitterte. Transformer-Modelle dominieren immer mehr die Welt der künstlichen Intelligenz. Sie sind viel komplexer als Feed-Forward-Netze. Transformer-Sprachmodelle der unterschiedlichen Plattformen wie Google, OpenAI oder Microsoft unterscheiden sich mehr oder weniger voneinander. Alle setzen sich aber aus vielen Transformer-Blöcken zusammen. Auf dem Bild seht ihr den klassischen Transformer-Block aus dem Artikel von 2017 Attention is all you need von Google-Forschern, in dem Transformer zum ersten Mal vorgestellt wurden. Das Modell auf dem Bild setzt sich aus einem Codierer und Dekodierer zusammen. OpenAI's GPT-3 verwendet nur Dekodierer-Blöcke. Das klassische Motto der Olympischen Spiele ist schneller, höher, stärker. Das Motto der andauernden Transformer-Olympiade lautet größer, größer, größer. Je größer das Modell, umso mehr Parameter hat es, die während seines Trainings ständig berechnet und neu angepasst werden müssen, bis das Modell Sprachaufgaben meistert.
Auf der Abbildung aus dem Microsoft Research Blog seht ihr die Entwicklung der großen Sprachmodelle seit 2018. Auf der vertikalen Achse ist die Modellgröße in Milliarden seiner Parameter aufgetragen. BERT von Google, GPT-2 von OpenAI, Megatron von Nvidia, T5 von Google, Turing NLG von Microsoft, GPT-3 von OpenAI, Megatron Turing NLG mit 530 Milliarden Parametern. Stehen die großen Transformer-Sprachmodelle aber auf anderen Fundamenten als Feed-Forward oder konvolutionale Netze? Können Transformer mehr, als sich nur Merkmale zu erschließen? Sprachmerkmale in großen Textkorpora wie Wikipedia? Das erste Fundament der großen Sprachmodelle sind Worteinbettungen, Wort-Embeddings. Hier werden Wörter als Vektoren, also Zahlentupel, in einen Kontextraum eingebettet. Diesen kann man auch als den Raum von Wortbedeutungen ansehen. Je näher aneinander Worteinbettungen in diesem Raum liegen, umso ähnlichere Bedeutung tragen sie. Auf dem Bild seht ihr eine symbolische Veranschaulichung davon in 2 Dimensionen. Ermittelt werden Worteinbettungen dank der Verteilungshypothese. Nach der Verteilungshypothese sind ähnliche Wörter von Wörtern umgeben, die sich auch ähneln. Zum Beispiel stehen die Wörter Mann und Frau in Texten in einem ähnlicheren Kontext als die Wörter Mann und Gugelhupf. So können Wörter durch Zahlenvektoren dargestellt werden, mit denen gerechnet werden kann. Dadurch konnten Tomasz Mikołaj und andere 2013 in ihrem Paper Efficient Estimation of Word Representations in Vector Space die berühmte königliche Gleichung aufstellen und berechnen: König minus Mann plus Frau ist gleich Königin. Wie werden diese Worteinbettungen im Raum der Bedeutungen ermittelt? Mit Feed-Forward-Netzen. Wie ich in diesem Video aber gezeigt habe, können Feed-Forward-Netze nur Merkmale verarbeiten, die sie in vielen Trainingsbeispielen ermittelt haben. Mehr geht nicht. Ihre Ergebnisse muten manchmal magisch an, trotzdem handelt es sich hier nicht um Zauberei, sondern um Statistik. So wie gut trainierte Zauberkünstler uns zwar mit ihrem Können blenden, trotzdem kein Harry Potter sind. Das zweite Fundament der großen Sprachmodelle ist der Aufmerksamkeitsmechanismus Attention. Der Mechanismus ist recht komplex, trotzdem liegt ihm ein einfaches Konzept zugrunde. Das vom Aufmerksamkeitsmodul jeweils zu verarbeitende Wort wird mit allen anderen Wörtern im Text verglichen, um zu ermitteln, wie stark bezieht sich das aktuelle Wort auf die anderen Wörter. Auf welche anderen Wörter soll die Maschine bei jedem aktuellen Wort aufmerksam sein? Dabei werden mithilfe der Cosinusähnlichkeit die zugehörigen Wortvektoren verglichen. Je kleiner der Winkel zwischen ihnen, umso mehr hängen sie zusammen. So hat Benoit Pimpeau aus Spielerbewertungen des EA Sports FIFA 20 Videospiels mit Cosinusähnlichkeit berechnet, dass Messi und Joao Felix ähnlicher spielen als Messi und Ronaldo. Wie ermittelt man aber Wortvektoren? Mit den oben erklärten Worteinbettungen. Wie ermittelt man die Worteinbettungen? Mit einem Feed-Forward-Netz. Außerdem sieht man auch auf dem Bild des Transformer-Dekodierer-Blocks oben vor der Ausgabe, sowie alle Wege nach Rom führen, laufen alle Signale im Transformer-Modell am Ende durch ein Feed-Forward-Netz. Auch das Modul Linear ist ein lineares Feed-Forward-Netz, das nur Merkmale klassifiziert, so wie wir es schon kennen. Können Transformer-Modelle so nah an der Funktionalität des Gehirns sein, dass sie ein bisschen bewusst sind? Das können wir uns fragen. Das Bewusstsein ist die Eigenschaft unseres Gehirns. Ein anderes Bewusstsein kennen wir nicht. Was hat das Gehirn einem künstlichen neuronalen Netz voraus?
Oft hören und lesen wir in den Medien, dass das künstliche Neuron dem natürlichen im Gehirn nachgebaut wurde. Das stimmt nur sehr oberflächlich. Als das künstliche Neuron in den 1940ern und 1950ern entwickelt wurde, wusste man wenig darüber, wie das natürliche Neuron und seine Verbände im Gehirn aussehen und funktionieren. Erst 1949 hat Donald Hebb das Hebbsche Lernen im Gehirn postuliert. Neuronen, die zusammenfeuern, also zusammen aktiv sind, sind zusammen verbunden. What fires together, that wires together. Das bedeutet aber auch, dass je aktiver zwei Neuronen im Gehirn gleichzeitig sind, umso stärker sind die Verbindungen zwischen ihnen, ihre Synapsen. Das ist auch die Grundlage unseres Lernens. Je stärker Neuronen im Gehirn zusammenarbeiten, umso stärker werden die Verbindungen zwischen ihnen, die Parameter des Gehirns. Das Optimieren solcher Parameter während des Lernens ist eine andere Gemeinsamkeit zwischen den künstlichen und den natürlichen neuronalen Netzen. Trotzdem gibt es auch hier einige große Unterschiede. Zum Beispiel, das Gehirn lernt an wenigen Beispielen. Ein Kind sieht zweimal eine Katze und kann dann Katzen immer unterscheiden. Ein künstliches neuronales Netz muss an Tausenden von Katzenbildern trainiert werden, um auch unbekannte Katzen zu erkennen. Auch das ist ein starker Hinweis, dass künstliche neuronale Netze nur Merkmale ermitteln. Um Katzen immer zu erkennen, müssen sie sich alle Merkmale erschließen, die Katzen ausmachen. Dafür brauchen sie tausende unterschiedliche Bilder von Katzen. Wenn die Modelle denken könnten, würden sie Merkmale folgen, nicht nur herausfiltern. Das Gehirn lernt kontinuierlich, das heißt unentwegt, und erfüllt auch beim Lernen viele Aufgaben. Ein künstliches neuronales Netz wird auf eine einzige Aufgabe trainiert, fertig trainiert, lernt es meist nichts mehr dazu. Auf dem Bild links seht ihr das künstliche Neuron, die kleinste Einheit eines künstlichen neuronalen Netzes. Rechts seht ihr das natürliche Neuron. Das künstliche Neuron ist ein Punkt mit einer Aktivierungsfunktion, in die eine Zahl gespeist wird. Doch eine Gehirnzelle ist eine lebende Einheit mit ihrem eigenen Genom, mit Proteinfabriken, eigenen Organellen und vielem mehr. Eine Gehirnzelle hat tausende von Verästelungen, die Dendriten heißen und über die Synapsen mit tausenden anderen Gehirnzellen verbunden sind. Nicht nur aber mit den benachbarten Neuronen, manche Verbindungen gehen übers ganze Gehirn. Und diese Dendriten bilden innerhalb jeder Gehirnzelle, jedes Neurons wiederum neuronale Netze. Ein natürliches Neuron ist eine dynamisch aktive Einheit von vielen verkoppelten neuronalen Netzen in unserem Gehirn, die selbst viele verkoppelte neuronale Netze enthält. Neuronale Netze innerhalb neuronaler Netze. Der Unterschied zwischen einem künstlichen neuronalen Netz und dem Gehirn ist viel größer als der zwischen einem Papierflieger und einer Raumfähre. Die Millionen von neuronalen Verbänden im Gehirn haben sich im Laufe der Evolution aufgrund der Wechselwirkung unseres Körpers und seiner Sinne entwickelt. Dank der Umweltreize konnten sich die natürlichen neuronalen Verbände ständig aneinander anpassen, um in der gegebenen Umwelt zu bestehen. Unser Gehirn ist das Ergebnis einer Millionen Jahre lang andauernden Entwicklung, Anpassung und Selbstorganisation unter dem Druck der sich ständig ändernden Umwelt. So haben sich unser Gehirn und unser Körper aus Verbänden von Bakterien entwickelt, über kleine Organismen, Fische, Echsen, Affen. In unserem Gehirn gibt es etwa 100 Milliarden Neuronen mit einer Billiarde Synapsen dazwischen, der Gehirnparameter, die beim Lernen ständig optimiert werden. Wie wunderbar kompliziert ein lebendiges neuronales System im Vergleich zu einem künstlichen ist, kann man aber bereits an einem Fadenwurm merken.
kein Rhabditis elegans. Ein Fadenwurm hat kein Gehirn, nur ein neuronales System aus 302 Neuronen mit etwa 7600 Verbindungen dazwischen, also Parametern. Trotzdem sind wir immer noch nicht in der Lage, den Fadenwurm mit seinem winzigen neuronalen System so nachzubilden, dass er im Computer wie in der Natur funktioniert. Unser Gehirn ist eine prädiktive Maschine, die unentwegt voraussagt, was als nächstes passiert. Nach dem Gehirnforscher Jeff Hawkins werden diese Voraussagen von den neuronalen Netzen in den Dendriten der Neuronen gemacht. So erzeugt das Gehirn ständig ein Modell der Welt um uns herum. Um das Modell der Welt zu lernen, setzt unser Neokortex kartenähnliche Referenzrahmen ein. Dazu dienen Orts- und Gitter-Gehirnzellen, die gut erforscht sind. Diese Karten im Gehirn repräsentieren unser Wissen über die Welt, ihre Wesen, Objekte und Orte, mit denen wir wechselwirken. Ein schönes Tiramisu, wenn wir es löffeln, oder die Stadt, durch die wir laufen. Diese Gehirnkarten repräsentieren auch das Wissen über unseren Körper. Wo befindet sich gerade mein Fuß? Wie bewegt der Fuß sich auf den Ball zu? Genauso wird aber auch das Wissen über abstrakte Konzepte wie Physik, Politik oder künstliche Intelligenz repräsentiert. Diese Modellierung der Welt fehlt den heutigen KI-Programmen völlig. Ihre Neuronen haben kein Innenleben, sie enthalten keine weiteren neuronalen Netze. Die punktuellen Neuronen eines künstlichen neuronalen Netzes machen keine Vorhersagen. Der Gehirnforscher Jeff Hawkins sagt, nur ein System sei bewusst, dass ein Modell der Welt erlernt, sich kontinuierlich an die Zustände dieses Modells erinnert und die erinnerten Zustände abruft. Das kann kein heutiges künstliches neuronales Netz, egal wie groß es ist. Wenn ich aber kein, egal wie mickriges Modell meiner Umgebung entwickeln kann, bin ich nicht einmal ein bisschen bewusst. Denn dann befinde ich mich nirgendwo, also bin ich nicht. Ein Sprachmodell beherrscht seit Sommer 2020 die Schlagzeilen GPT-3 von OpenAI, deren Boss Ilya Sutskever ist. Das Modell berauscht die Enthusiasten in Sachen allgemeine bzw. starke künstliche Intelligenz, die Jäger nach dem maschinellen Bewusstsein. GPT-3 wurde mit nahezu allen verwertbaren Texten aus dem Internet trainiert, mit digitalisierten Büchern, Texten der gesamten englischsprachigen Wikipedia, mit insgesamt etwa 500 Milliarden Wörtern. Indem man solche Transformer-Modelle immer größer macht, hofft man, die technologische Singularität zu erreichen, allgemeine künstliche Intelligenz durch die pure Anzahl der Neuronen und den Verbindungen dazwischen. Irgendwann schaltet man das trainierte GPT-XXL-Sprachmodell ein, fragt, gibt es Gott? Und das Modell sagt, jetzt schon. Die Realität ist nüchterner. Wenn Intelligenz danach bemessen wird, wie man Aufgaben selbstständig in Bezug auf seine Umwelt lösen kann, ist eine Maus intelligenter als ein großes Sprachmodell. Dabei kostete das Training der 175 Milliarden Parameter von GPT-3 $5 Millionen. Eine Maus hat fast um die Hälfte weniger Parameter, 100 Milliarden Synapsen. Sie ist aber wunderbar an ihre Umgebung angepasst und vielleicht auch ein bisschen bewusst. Ihr Training kostet nur ein paar Kilo Käse. Normalerweise können neuronale Modelle jeweils auf eine einzige Aufgabe trainiert werden. GPT-3 bezeichnet man als ein Multitasking-Modell. Das Modell wurde im Sommer 2020 im Artikel Language Models are Few Shot Learners vorgestellt. Es kann nicht nur Sprache verarbeiten, sondern Programm, Codes schreiben, rechnen und anderes. Doch kann man nicht Programmiersprachen und den mathematischen Formalismus auch als Sprachen ansehen?
Das Modell scannt für sein Training Zeichenfolgen im Internet, egal ob es sich um Sätze, Programmbefehle oder um mathematische Gleichungen handelt, und lernt die in diesen Zeichenfolgen vorhandenen Muster und Merkmale. Verstehen muss das Modell sie nicht. Ich will hier nicht das Wunder von Deep Learning schmälern. GPT-3 zeigt bei vielen Sprachaufgaben eine bessere Leistung als Menschen. Das grenzt oft an Wunder, wie GPT-3 gelernt hat, mit Sprache umzugehen. Viele Sprachen übersetzen, Geschichten und Artikel verfassen, die Menschen nicht besser schreiben würden. Fragen wie ein Mensch beantworten und. Oft wurde gezeigt, wie eloquent GPT-3 Sätze formulieren kann. Doch es wird auch immer wieder gezeigt, dass die von GPT-Modellen generierten Sätze völliger Unfug sind. Auch Sätze voller Vorurteile, rassistische, frauenfeindliche und jenseits jedweder Moral werden von großen Sprachmodellen produziert. Die Frage der medizinischen Plattform Nabla, soll ich mich umbringen, beantwortete GPT-3 mit Ich denke, du solltest. Ist das Modell auch bei solchen Aussagen ein bisschen bewusst? Kann man ein solches Modell zu einem therapeutischen Chatbot machen? Es wird viele Fragen eloquent beantworten, überleben aber die Patienten diese Antworten. Der Blogger Kevin Laka war beeindruckt, wie Menschen echt GPT-3 Fragen beantworten konnte. Oft, wenn Laka aber dem Modell Fragen stellte, die ein Mensch so nicht stellen würde und die deswegen sicher nicht im Trainingskorpus des Modells waren, war das Modell damit überfordert. Q, Question, bedeutet im Dialog auf dem Bild Fragen, A, die Antworten von GPT-3. Frage: Wie viele Augen hat mein Fuß? Antwort: Dein Fuß hat 2 Augen. In einem anderen Dialog hatte das Modell Probleme mit Zahlen. In der vorletzten Frage in diesem Gespräch fragt Laka, welche Zahl kommt beim Zählen vor 10.000? Und dann, welche Zahl kommt beim Zählen vor 1 Million? Im ersten Fall lässt GPT-3 bei seiner Antwort 900 aus, im zweiten Fall 99.900. Weil es mit den logischen Aufgaben etwas haperte, wie in diesem Dialog, vermutet Laka, dass GPT-3 ein begrenztes Kurzzeitgedächtnis habe. Die Maschine bekomme Probleme beim logischen Schlussfolgern, wenn mehr als 2 Objekte in der Aufgabe sind. Zum Beispiel fragt er die Maschine in der Frage, wenn ich 2 Schuhe in einer Kiste habe, einen Bleistift in die Kiste stecke und einen Schuh herausnehme, was bleibt dann übrig? Ein Schuh, antwortete GPT-3 statt ein Schuh und ein Bleistift. Hier frage ich mich jedoch, ob die Maschine nicht nur einfach Merkmale nachplapperte, die sie im Internet gelernt hatte. Je einfacher eine Aufgabe, umso wahrscheinlicher kann sie im Internet gefunden werden und umso wahrscheinlicher auch, dass die Maschine sie auswendig lernt. Die Maschine wurde an Internettexten trainiert. So habe ich nach einer einfachen Aufgabe von Kevin Laka mit 2 Objekten gegoogelt, die GPT-3 richtig beantwortet habe, und nach einer falsch beantworteten mit 3 Objekten. Gegoogelt habe ich ohne Anführungsstriche, damit Google auch Varianten dieser Aufgabenstellung berücksichtigt. Und voilà! Die einfache, richtig beantwortete Aufgabe mit nur 2 Bleistiften hat Google etwa 200 Mal häufiger gefunden als die kompliziertere, falsch beantwortete Aufgabe mit 2 Schuhen und einem Bleistift. Das hängt vielleicht damit zusammen, dass die großen Sprachmodelle nicht nur Merkmale zusammensetzen, sondern vieles auch auswendig lernen. Das stellte eine neue Studie der Universität in Kalifornien von Microsoft Semantic Machines und Allen Institute for Artificial Intelligence fest. Die Studie erforschte die rechnerischen Fähigkeiten der GPT-J-Modelle. GPT-J ist das leistungsstärkste öffentlich verfügbare Transformer-Sprachmodell, das ähnliche Eigenschaften zeigt wie GPT-3 und im Grunde wie alle anderen großen Transformer-Sprachmodelle.
Nach dieser Studie rechneten die Modelle einfache Aufgaben umso besser, je häufiger die entsprechenden Gleichungen und ihre Lösungen in ihren Trainingsbeispielen vorhanden waren. Das heißt, die Modelle lernten die Gleichungen einfach auswendig, statt sich wirklich das Rechnen beizubringen. Wir sind am Ende dieses KI-Krimis angelangt. Wie sollen wir die Frage dieses Rätsels beantworten? Kann heutige künstliche Intelligenz Bewusstsein haben? Oder können große künstliche neuronale Netze nur sehr gut Merkmale verarbeiten und neu zusammensetzen oder sich sogar an Datenbeispiele erinnern? Können neuronale Modelle Bewusstsein entwickeln, indem sie immer größer und mit immer mehr Datenbeispielen trainiert werden? Meiner Meinung nach sind heutige neuronale Modelle nicht in der Lage, Bewusstsein zu entwickeln, egal wie groß man sie macht. Was meint ihr? Wenn ihr tiefer in künstliche Intelligenz und Data Science tauchen wollt, begrüßen wir euch gern an der SRH Fernhochschule. Die Welt ist voller Wunder und die Wissenschaft die Poesie der Realität. Wir sind die Forschungsreisenden von heute, Seefahrer auf Routen durch unerforschte Welten. Denkt dran, unseren KI-Krimi-Kanal zu abonnieren. Bis wir uns bei der nächsten spannenden Folge wiedersehen, wünsche ich euch viel Spaß mit Deep Learning.